Jetzt sehe ich der Sabine winken mit dem goldigen Kuvert. Das bedeutet gut, wenn es gefüllt ist. Ich habe das goldige Kuvert, wo einer von diesen drei Namen drin steht. Also ich habe noch nicht reingeschaut. Es nimmt mich selber Wunder, was für einen Namen haben wir da. Und ich gebe es am Radio- und Fernsehdirektor zum Auftun. Danke, Sabine. Also ich bin auch gespannt. Jetzt machen wir es noch ein bisschen spannend, oder? Also Held des Alltags 2017 ist der Markus Walser. Ich gebe Ihnen den Preis, Herr Walser. Ich gratuliere Ihnen ganz herzlich. Besten Dank. Aber auch eine Gratulation, Herr Schieferdienst. Und Sie auch. Radio SRF. Eins für mich.